So, da, grüß dich. Das ist einmal ein kleiner Teil von mehreren Dingen, die sie bezüglich jetzt da in den nächsten Wochen auf meinem Kanal tun werden. Wie du siehst, bis 20.01.2020 werde ich nur ein Video pro Tag hochladen. Die Reihenfolge siehst du unten: Skyrim, Fallout, Juiced und The Long Dark. Relativ simpel, Popo kratzt die Pimpel, gell? Und hat auch seinen Grund. Jetzt steht Weihnachten vor der Tür, da haben wir alle einen Schädel voll, wenn wir bei der Tür ausschauen. Und kann Schneefall haben. Na, Schnee war eh wieder mal geil. Haben wir schon lange nicht mehr gehabt zu Weihnachten. Ja, wie gesagt, das ist die Reihenfolge, die ab 2.12. beginnt. Bis 20.01.20. Jupp. Sofern weitere Veränderungen kommen, halte ich euch natürlich auf dem Laufenden. Ist ja ganz klar. Ja, ich werde dann gleich im Anschluss dort an diesen Blödsinn, den nächsten Blödsinn anschneiden. Also dann, bis gleich. Keller J. Sergeant First Class, Seriennummer 7178412. Iran, Guatemala, Kolumbien, Kroatien. Beeindruckend. Ich weiß, was Sie vorhaben, Sir, aber das funktioniert nicht. Nein, Sergeant Keller. Sie wissen doch gar nicht, was ich vorhabe. Ich bin hier, um mal aufzuräumen. Wenn Sie kooperieren. Wenn Sie jetzt durch diese Tür gehen, werden Ihre Akten sofort freigegeben. Man wird Sie verhaften und verurteilen. Sie werden doch nicht den Rest Ihres Lebens im Gefängnis verbringen wollen. Na gut, Sergeant, wie Sie wollen. Warten Sie. Was soll ich machen? Erzählen Sie mir alles, was Sie über Seventh Wave wissen. Das sind Waffenhändler. Für schweres Gerät, das ursprünglich von östlichen Geheimdiensten eingesetzt wurde. Später auch von Terroristen. Seventh Wave wurde zum Feind Nummer 1 erklärt, nachdem sie 9 Agenten der Agency erledigt hatten. Es waren koordinierte Hinrichtungen. Die Division wollte Seventh Wave mit allen Mitteln zerschlagen. Wir hatten 3 mögliche Ziele. Valencio war der Anführer, Rubin und Jewtuschenko seine Kavallerie. Wir haben die Kerle vor dem Zugriff mit 3 Teams überwacht. Ein Team unterstand mir. Der Geheimdienst dachte, die Briten, Chinesen und Israelis hätten auch Teams im Zielgebiet. Alle waren hinter diesen Typen her. Wer war der 4. Mann? Er war Söldner. Er schien damals nicht wichtig zu sein. Was lief schief? Ziemlich alles. So, da, wie du jetzt gesehen hast, ist Intro zu dem Videospiel Black. Und zwar, dieses Spiel erschien 2006 oder so bei Criterion Games unter EA, also als EA noch nicht so ein Softladen war, wie es heute sind. Ne? Bethesda ist ja schon leicht am Aufholen, wie wir schon wissen. Aber ich plane, oder ich bin gerade dabei, Vorlagen zusammenstellen und hin und her, bla bla bla. Ich möchte einmal eine Review versuchen. Und für meinen Geschmack und Stil ist Black eigentlich ein sehr hervorragendes Spiel dazu. Es ist in knapp 5 Stunden, wenn du weißt, wie es ist, oder wenn du weißt, wie du vorgehen musst, ist es zum Schaffen. Ich werde es vorerst einmal für einen normalen Schwierigkeitsgrad reviewen und danach werde ich einen kleinen Durchlauf starten auf schwer und wenn ich es schaffe, dann auf Black Ops. Also Black Ops ist, ja, der ist fordernd, der Schwierigkeitsgrad. Und ich möchte diese Review aber ein bisschen anders aufziehen. Das heißt, mit diesen Stilelementen, die ich derzeit, ja, klassischer Musik mit
bisschen Black Metal und vielleicht, wenn sie es etappenweise einfügen lässt, oder ob es stilistisch dazu passt, das muss ich erst schauen, mit Synthwave. Das weiß ich noch, da bin ich mir noch nicht ganz unschlüssig. Ähm, Ich bin derzeit am Recherchieren über das Spiel und das wird dann irgendwann 2020 kommen. Gut, ich habe irgendwo einmal erwähnt, das muss ich noch dazu sagen, ich möchte mehr machen auf meinem Kanal. Ich möchte in eine andere Richtung gehen, nicht nur Let's Plays machen, ich möchte da ein bisschen kreativer werden. Wir kommen jetzt dann gleich zum nächsten Ding, was ich loswerden muss für den Kanal um 2020. So, da, im Hintergrund siehst du gerade in Timo Borge Auftritt vom Area 53 Festival in Leoben, heuer im Sommer. Ich werde 2020 wieder dabei sein. Beim derzeitigen Line-Up wie Accept, Sepultura, Epica, JBO, Insomnium, Omnium, Gatherum oder wie die heißen, so irgendwie, Guter Lachs und was heißt der Kuckuck und hin und her. Ich werde wieder dabei sein, alle 3 Tage diesmal. Heuer war ich nur 2 Tage dabei. Und ich werde aber zum Festival noch zusätzlich, alles was rund ums Festival ist, ich werde schauen, dass ich das so gut wie möglich ähm, alles parat habe, wie ich es brauche und hin und her, ist wie es wie das hieß. Und da wird es zum Festival und zur Heimatstadt, wo ich wohne, eine kleine Reportage geben. So in einem Paket, gell. Es wird viel Arbeit, aber ich habe noch knappe 8 Monate Zeit. Ja, so ist es, gell. Gut, dann kommen wir gleich zum nächsten Kapitel. Es gibt bestimmt lustigere Dinge, als über Fallout 76 zu reden. 3 Dinge davon blende ich da jetzt ein. Die habe ich so auf Google gefunden. Die sind sicher lustig, aber über das Spiel reden. Aber ich werde privat, beziehungsweise ich habe angefangen privat einen Charakter zu leveln, mit dem wir ein bisschen befassen. Und ich hoffe, dass ich ohne echt Geld auszugeben so weit komme, dass man das DLC einmal so halbwegs anschauen kann, ob es was bringt oder auch nicht. An dieses DLC werde ich, obwohl ich nicht glaube, dass was wird, werde ich mal ohne Vorurteile rangehen, einfach ohne Erwartungen. Und alles in allem werdet ihr es auf dem Kanal genau 2 Stunden sehen. 1,5 Stunden plane ich für das DLC ein und eine halbe ein bisschen ein kleiner Zusammenschnitt, was ich während des Hochlevelns gemacht habe. Ja, das wird aber erst nächsten Jahr irgendwann einmal sein. Ich habe so selten Bock, dass ich das Spiel anschaue. Die Gründe wisst ihr. Gut, wir gehen dann gleich einmal zum nächsten Kapitel. So dann, wie du gerade eingeblendet siehst, es wird 2020 eine Neuauflage kommen zum Let's Play für Assassin's Creed Odyssey, was ich nach 160 Stunden einfach einmal permanent gelöscht habe. Das waren knapp 170 Ausgaben. 210 waren aufgenommen und gerendert insgesamt. Der ganze Umfang. Ich werde das Spiel nochmal neu anfangen. Mir ist es egal, wie viele Aufrufe das oben sind. Mir ist es auch relativ schnurzegal, wie viel Aufmerksamkeit das Ganze erregen wird und hin und her bla bla bla. Es gibt nämlich eine Sache, ich meine, ich will das Spiel zwar noch fertig spielen, aber es gibt eine Sache, da hat mich Ubisoft rangekriegt und die möchte ich mit euch probieren und euch mit einbeziehen. Jeder, der ein bisschen Fantasie hat,
ist gern dazu eingeladen, dass wir gemeinsam ein Projekt in Angriff nehmen. Wenn ich dann soweit bin, möchte ich aber einen Livestream dazu veranstalten und dann könnten wir uns ein bisschen austauschen, in was für Richtung dass wir gehen wollen. Und zwar, es geht um den Story Creator Mode, den uns Ubisoft gegeben hat. Und den möchte ich dringendst probieren. Es juckert mir in die Finger, was zu machen. In Story-Richtungen, da lasst euch eurer Kreativität freien Lauf. Bitte. Ich bin jetzt keiner, ich bin für jeden, der mir irgendeinen Tipp in die Kommentare schreibt, bin ich an jeden dankbar. Wirklich. Ich werde euch in der Kanalinfo, werdet ihr dann bald einmal meine E-Mail-Adresse sehen. Wer Ideen hat, schreibt mir's einfach. Ich werde das verarbeiten und dann einfach einmal in einen Livestream mit einbeziehen. Ja, da Assassin's Creed Odyssey auch im Buchform gibt und die Geschichte rein auf die Cassandra zugeschnitten ist, werden wir dieses Spiel auch wieder mit der Cassandra spielen. Ja, so ist es. Gut, falls jetzt noch ein Thema kommt, werdet ihr es im Anschluss sehen. Ansonsten wünsche ich euch noch was. Baba dabei. Und somit kommen wir zum nächsten Projekt, was ich mir für 2020 vorgestellt habe. Und zwar, ich arbeite privat momentan, auch was da auf YouTube angeht, arbeite ich momentan sehr viel mit dem Magic Music Maker. Ich möchte in die Richtung auch was machen. Ich habe mir da einiges vorgestellt, was Musik angeht. Ich muss aber zuerst ausholen, und zwar muss ich dazu sagen, ich lerne erst das Mischen, Abmischen von einem Musikstück und wie hört sie was an, und ich möchte da meinen eigenen Stil entwickeln und da in diese Richtung auch mal was probieren. Es ist jetzt halt nur so, das wird jetzt alles aus dem Computer kommen, aber durch mein Privatleben und der Gewissheit, dass ich persönlich jetzt momentan das Geld nicht zur Verfügung habe, mir da jetzt ein Schlagzeug herzustellen, als Gitarre zu kaufen, alles nochmal neu zu lernen, das geht sich alles nicht mehr aus bei mir. Ich muss ein bisschen improvisieren und Magic Music Maker bietet mir da eigentlich auch genügend Möglichkeiten in diese Richtung. Wie das mit dem Abmischen hinkriege, weiß ich noch nicht. Es gäbe eine Möglichkeit, die kostet aber pro Song oder pro Musikstück 10 US-Dollar. Ich meine, gut, 10 US-Dollar sind umgerechnet vielleicht 9 Euro oder was heißt der Kuckuck. Bitte, wenn ihr jetzt einen Scheißgerät habt, bitte berichtigen. Aber das sind für mich 2 Backelchick weniger. Jetzt habe ich das dann auch wieder herinnen. Ich meine, ich verdiene nicht schlecht, das muss ich ja dazu gestehen, gell, aber trotzdem. Und mal schauen, was sich da ergibt. Es wird aber ein bisschen dauern. Ich werde hier und da mal euch am Laufenden halten und wir werden dann sehen, wohin die Reise uns führt, gell? Und ich muss auch gleich dazu gestehen, das ist bestimmt noch nicht das letzte Kapitel. Ich meine, gut, das Video dauert jetzt schon fast 15 Minuten. Dann werden wir das doch für heute beenden. Das habt ihr jetzt mal einen kleinen Teil gesehen, der euch 2020 erwartet. Wer dabei ist, freut mich wirklich, obwohl ich das nicht immer sage. Und ansonsten sehen wir uns demnächst wieder in einem Video. Wer Interesse hat, bis dahin wünsche ich euch noch einen schönen Abend. Weiß nicht, wann das Video erscheinen wird. Eher des Abends hin und noch vor Weihnachten. Also dann,
Danke fürs Zuschauen. Ich wünsche dir was. Ich hoffe, du bist das nächste Mal wieder dabei und Baba!